Unsere Signature warten darauf, in unser Journal reinzukommen. Aber weil die natürlich noch viel zu gross sind, muss man die noch ein bisschen abschneiden und umlitzen und so weiter. Und das wäre unser Job für heute. Hallo zusammen, schön sind ihr da bei Handgelenk mal Pi. Ich bin Ann. Das letzte Mal haben wir die Signaturen zusammengeklebt mit coolem Tape, so irgend so ein, ach herrje, wie heisst es, so ein Panzerband aus dem Aldi. Und ja, genau, ich finde, das sieht noch recht cool aus. Ich habe dann das gezählt, das Ganze, sortiert und habe drei Signaturen zusammengestellt. So sehen die aus. Und ich habe gesagt, ich will wenig Papier eigentlich drin ins Journal, weil ich es dann ziemlich dick will füllen mit Sachen. Jetzt sind es gleich 11 Papier geworden. Also 11 Doppelseiten pro Signatur und es ist doch schon noch so recht dick. Aber ich finde, so, wenn man das ein bisschen zusammendrückt, ist es so, seht ihr etwas? So, und ich glaube, das ist also gerade schön passend für unser Journal. Da hat schon ein bisschen etwas drin Platz. Genau, und sonst wird es halt ein Krokodil. Ja, nu. Dann ist es dann halt einfach, wie es ist. Ich finde, die sind recht cool rausgekommen und jetzt fangen wir doch gerade an mit Schneiden, Umlitzen und so weiter. So würde die erste Signatur aussehen. Das ist jetzt da, muss man vielleicht noch ein bisschen abschneiden. Und ja, eben hey. Da das natürlich alles da innen so dick ist und relativ gleich viel Papier, hoffen wir jetzt mal, dass so alles Platz hat. Ja, es kommt ein bisschen weit vorne raus, die gefalteten zum Teil. Ja, nein, die sind gerade gut. Knapp. Sehr knapp. Ja, vielleicht müssen wir es dann halt noch einmal nachfalten. Das kann sein. Aber das hier, das schneide ich auf jeden Fall noch einmal ab. Mal schnell den Globi kontrollieren. Nein, der ist genug weit innen. Das hier, da könnte man noch ein bisschen nehmen. Also Moment, jetzt eins nach dem anderen, sonst komme ich jetzt genug über. Ich tue jetzt hier einfach wieder die Super Speed Funktion rein, weil es ist wirklich, ich mache nichts anderes wieder. Einfach nur schneiden, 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 umlitzen, umlitzen, schneiden, schneiden und so weiter und so fort. Und darum, ja, ist das dann vielleicht jetzt nicht allzu spannend zum Zuschauen. Aber interessant ist doch wirklich einfach gewesen, wie lange dass ich für das Ganze gebraucht habe. Ich habe insgesamt etwa dreiviertel Stunde daran gearbeitet, das alles zu machen, die drei Signaturen vorzubereiten. Und das, ja, habe ich dann hier jetzt runtergeschnitten auf 7 Minuten. Darum ist jetzt das ein bisschen ein kurzes Video geworden. Aber hey, ich wollte es euch nicht vorenthalten, wie ich das gemacht habe. So, hey, ich kann es fast nicht glauben, ich habe die Signaturen fürs Spiele-Journal. Und ja, ich weiss, da vorne bin ich noch ein bisschen chaotisch, da kommt es ein bisschen weiter raus. Da habe ich dann schon ein bisschen mehr abgeschnitten. Aber ja, das macht nichts. Es ist sowieso alles komplett so ein bisschen durcheinander und einige Sachen kann man ja dann auch immer noch ein bisschen abschneiden, wenn man das Gefühl hat, das ist jetzt zu gross. Oder ein bisschen mehr reinklappen. Das da vielleicht. Und das könnte man gerade noch ein bisschen schneiden. So, das ist wirklich gerade das Gröbste gewesen. So, ja, genau, jetzt ist es ein bisschen besser. Und wenn es dann nachher reingebunden ist, ist sowieso alles noch ein bisschen mehr angezogen und hinten gedrückt. Und dann sieht es noch einmal ein bisschen anders aus. Hey, aber ich habe mega Freude. Und ich glaube, das wird extrem cool, das zu füllen mit jeder Menge Geschmäus. Irgendwie habe ich ein bisschen Angst, dass es wirklich viel zu fett wird, weil ich habe jetzt wirklich viel Papier rein tue, obwohl ich gar nicht wollte. Ja gut, ich weiss jetzt gerade noch nicht genau, ob ich die noch ein bisschen bearbeite, vielleicht irgendwas nähen oder noch ein bisschen inken, bevor ich es reinnähe. Oder es sonst noch ein bisschen aufhübschen. Das ist irgendwie noch nicht klar. Wie irgendwie alles bei dem Spiele-Journal, da ist gar nichts klar. Da tue ich wirklich immer, wie es gerade kommt, und das macht mir mega Spass. Ich hoffe, euch hat's auch gefallen, euch hat's auch ein bisschen Spass gemacht beim Zuschauen. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder, lassen wir uns überraschen.